Der Trump und der Musk geben sich gegenseitig auf den Deckel. Und das ist sehr wahrscheinlich das Ende dieser Männerfreundschaft. Zwischen dem Präsident und dem Mann, den er angestellt hat, zum rigoros Sparen, ist es auf Social Media so richtig eskaliert. In den USA hat man darum schon ein bisschen Angst vor einer Regierungskrise. Und der Höhepunkt des Streits: Der Musk behauptet, der Trump sei in den Jeffrey Epstein-Unterlagen. Was das bedeutet, dann gerade. Aber wie ist es überhaupt zu dem Streit gekommen? Tagelang hat der Musk die Finanzpläne von Trump kritisiert. Sein neuestes Gesetz, der Big Beautiful Bill, sei unglaublich abscheulich. Er dürfe damit nicht sparen, sondern das Land nur noch mehr verschulden. Das sei nur hässig, weil das Gesetz sich eventuell schlecht auf das Tesla-Business auswirken könnte. Und dann ist es wieder zurück zum Musk und der hat postet: Undankbarkeit. Ohne ihn hat der Trump die Wahl verloren. Und auf Truth Social hat der Trump geschrieben, der Elon Musk sei doch einfach crazy und der beste Weg, in den USA Geld zu sparen, sei sowieso, wenn man Elon Musk seine Firmen nicht mehr mit Regierungsgeldern unterstützt. Und irgendwann hat der Musk dann den Vorschlaghammer vorgenommen und hat ohne Beweis behauptet, dass der Trump in den Unterlagen vom Epstein-Fall auftauche. Nur kurz zur Erinnerung: Der Jeffrey Epstein ist ein verurteilter Sexualstraftäter, und zwar wegen zwischen diesen zwei Alpha-Tieren mit mega viel Macht. Ist der Streit für dich überraschend oder hast du es eh gesehen kommen?